schalten wir das Gerät mal ein. Erstmal machen wir den Stylus rein und dann den Akku. Den kann man nicht ausfahren, ist komplett aus Plastik. Allerdings der größte Stylus, der bisher mitgeliefert wurde in einem Convertible. Das hier dürfte von der Größe ein 6-Teil Convertible sein. Wie lange der Akku halten wird, das weiß ich nicht. Ich vermute um die 4 bis 5 Stunden. Das wird im Testbericht dann stehen, auch im Unboxing-Bericht. Kriegt man den jetzt hier rein? Man schiebt ihn nicht von vorne rein, sondern legt ihn da drauf und dann schiebt man ihn rein und macht ihn fest. Okay. Dann schalten wir das Gerät ein. Es gibt es mit verschiedenen Betriebssystemen, Windows XP und den Ubuntu Linux Remix. Und zwar in einer speziellen Schüler-Edition. Ich weiß nicht, wie viel der jetzt anders ist, werden wir gleich sehen. Und wir schalten das Gerät jetzt mal ein. Startet gerade zum ersten Mal. Das hier ist ein 8,9 Zoll Touchscreen Display mit 124 x 600 Pixeln. Hier haben wir den Intel Atom N20 verbaut, die 1,6 GHz Version. Das bedeutet also, dass der Prozessor leistungsfähiger ist als der vom EPC T91. Dazu kommt 1 GB RAM und wie beim EPC eine 16 GB SSD. Schwer ist das Gerät auf jeden Fall nicht, allerdings nicht so leicht wie der EPC. Hier startet jetzt der Ubuntu Remix. So, jetzt startet das Gerät nach der ersten Konfiguration neu. Übrigens, die Windows XP Version kostet ungefähr 350 Euro, die Linux Version 300 Euro genau. Und ohne Betriebssystem bekommt man das für 289. Bei Unimall habe ich das Gerät gekauft. Einen Link werde ich noch reinstellen. Und hier haben wir den klassischen Ubuntu Remix. Gehen wir kurz in den Tablet Mode und sehen uns die Programme, die hier vorinstalliert sind, genauer an. Wir haben hier einen Accelerometer drin. Das bedeutet, wenn ich das Gerät jetzt drehe, dreht sich der Bildschirm automatisch mit, ohne dass ich irgendwas drücken muss. Okay. Das sieht so aus, als bräuchte er immer eine Weile. Und da ist es richtig geladen. Ja, sehr schön der Accelerometer. Wenn man das Gerät hier so umhält, kann man so vielleicht sogar bequemer rumgehen als mit den anderen Geräten und der Accelerometer scheint sehr empfindlich zu sein. Dann halten wir das Gerät mal schön ruhig. So, gehen wir durch die Programme. Wir haben hier Favoriten und einen Bildung-Tab. Da haben wir Earth 3D, es scheint sowas ähnliches wie Google Earth zu sein. Und ein paar Chemieprogramm für Bruchrechnung, Prozentrechnung, ein Geografieprogramm. Unter Büro haben wir einen E-Book-Reader. Remind scheint ein Zeichenprogramm zu sein, ein PDF-Reader, OpenOffice in verschiedenen Versionen. Unter Grafik haben wir ein normales Bildbetrachtungsprogramm. GIMP, das ist sowas wie Photoshop, nur Open Source. Und anscheinend noch ein Paint-Programm. Wir haben hier Firefox vorinstalliert, sowie Thunderbird und Pigeon. Das ist ICQ, MSN und so weiter. Ja, was offensichtlich schon damit drauf. Haben wir Network, My Script Stylist, das hört sich interessant an.
Teste ich mal was. Das ist sehr nett. Kennt er das? Er erkennt Jut. Kann man das durchstreichen? Ja. Aber ich finde, das ist ein sehr, sehr schönes Schrifterkennungsprogramm. Ich würde sagen, fast sogar besser als das von Windows 7, aber dazu müsste ich das natürlich noch besser testen. Was haben wir hier noch? Ist das eine On-Screen-Tastatur? Noch sehen wir. Ne, nur zum Konfigurieren der normalen offensichtlich. Was haben wir hier noch? Nichts weiter Wichtiges, so wie es aussieht. Hier haben wir einen Audiorekorder noch, einen Musikplayer, Videoplayer. Und unter Zubehör haben wir einen normalen Sachen, Taschenrechner. X-Journal werden wir gleich nochmal testen. Ein Wörterbuch. Das ist mal nett. Ein Schreibblock. Also so auf den ersten Blick beim ersten Gefühl würde ich sagen, dass es das beste Networkable ist, um darauf mit Hand zu schreiben. Fühlt sich sehr, sehr echt an. Fast wie auf einer Tafel. Der Touchscreen, man muss kein bisschen runterdrücken. Ganz leicht drauf und erkennt schon was. Fühlt sich sehr echt an. Ja, hier haben wir die normalen Ordner. Ich denke, das war's erstmal mit dem Unboxing-Video. Mehr gibt es in einem genauen Test. Auch im Vergleich mit den anderen 9 Zoll Networkables. Das ist der Intel Classmate CTL2GO. Oder wenn ihr aus Korea kommt, der Daewoo Solo C920 Mini.